Der Nest ist dort immer Kill on Sight, ohne Wieso Witz. Macht der Nest überhaupt mit? Können wir den nicht kicken? Ja, genau, der Oder? Nest ist ohne Oh, schön, sehr schön. Hallo miteinander und wieder zum Teil 2. Jawohl! So schnell Ich geht's. hab Ja, das langt. Ja, Das ist langt, man braucht nicht mehr Infos. Ohne Ja. Witz, Jetzt sind immer noch die gleichen Gesichter, jetzt ist noch der ja. Didi dazugekommen, ist vorher schon. Ah ja, Halb die Die Hälfte von der Runde. Also es tut mir echt schon leid für die Leute. Der Dede. Dede! Schnauze geschossen. Dede! Ja, ich sag Dede! Ernest Unique ist Kill on Sight. Was? Nur, weil wir es können. Er heißt Nein. übrigens Dede, nicht Didi. Dede. Ficken euch! Dede, okay. Also wer hat gerade Dede gesagt? Das Also bitte Ronny, noch was mal genau melden. ist dein Problem? Alle sagen jetzt Dede. Was ist mein Und Problem alle ist? killen den Nest. Ja, ich bekomme ein Game von mir Rotka, wenn ich die kille. Dede! Oh Mann, ah, jetzt fängt's an. What the fuck? Heil drin. Ganz ehrlich, Er hat auf mich geschossen! Ich bin beide Sachen. Wer ist jetzt schon tot? Innocent. Er hat auf mich geschossen, er hat auf mich geschossen wegen Trust Me. Ja, ich hab's gesehen, ich hab's gesehen. Ich find, ich bin mir Was? gleich am Überlegen, ob ich Warte, dich warte, abschieße. Also so schnell Weißt du bin ich was? gestorben. Didi, Wie machst du das? Was? Wie tust du confirm? könntest du eigentlich ganz schnell in den Tester reinstehen? Ja, ist gut, ist gut. Kann das nur der Dings? Dede, Mach Druck auf den Knopf, grün, hä? Gut, Bitte. perfekt. Also Didi Didi ist ist proven. Ich bin Wo muss ich hin? hin? Mongo. Wo muss ich Didi ist gut. Oh, Wo nur muss ich hin? bitte wieder zu der Gruppe. Ich teste Ja, mal. das ist gut. Ja, er ist Darf ich tu auch grad, ich tu auch Hey, grad. hey, hey, du, nein, nein. Oh Jungs, aber Spanky Er ist Ihnen es ist nicht wahr, dass wir Ich das zähle auf 3, 1, Wohin drücken? ab in den Kasten. Da, test mich Eins, rein. zwei, Ja, warte, ich muss mal rein. Gang führen. Okay. Ja, hau ab, ja. Also ich bin Provozieren. Ja, ja. Das ist... Hat's mir jetzt das angezeigt? Kann man Wer einen ist umbringen, tut mir leid. Der Hadron ist abgehauen. Ja, Ah, das Bank ist Traitor gewesen. Hadron, Ja. nicht Hadron. Ich habe ihm gesagt, er soll gehen und er ist davon gelaufen. Was? Wie lange hast du davon? Was soll ich machen? Also Killadin. Wer ist? Nice. Wo ist er? Der Nulu. Was? Nein. Danilo wissen wir noch gar nicht. Ja, das mal ein bisschen die Map anschauen. Wartet, Jungs. Ja, das stimmt. Hadron ist, Ich bin nicht gerade unten. Oh ja, Oh shit, Überschießt. ich hab ihn angeschossen. Oh Oh shit, shit. ich hab ihn. Didi ist es, Didi Rotka, ist es. schiesst auf mich! Didi hat den Dealdron killt. Didi hat Dealdron killt. Ja, aber der Didi ist. Hä? Aber der Didi ist ja berufen gewesen nach dem Dings. Du nicht mal confirmen. Ne. Wo ist er? What the fuck? Nein, wo ist der Didi jetzt? Ah, da hinten. Da. Da? Ah, da ist er, sorry. Ist innocent. Ja. Ah, habe ich jetzt nicht confirmed. Hallo, wer lebt eigentlich noch? Ah, der Ildron, ich lebe noch. Ah, der Ildron ist Detective gewesen, ja super. Dann ist der Da liegen ein bisschen viele Leichen. Ja, ich Bin find's mal aber auch. gescheiter. Nein, du kommst zurück. Ja, sicher, dort Leichen liegen. Willst du mich nur mehr abknallen? Also ich würde sagen, ich habe das Gefühl, dass es da Null ist im Fall. Weil mich hast du ja Ja, okay, getestet. geh mal für den Nulu umbringen. Ja, sicher. Ja, Wieso jetzt komm, auf schiss. mich? Es sind nicht mehr so Los, viele, es sind nur noch wir drei. Also, Wir drei. Das von einer Polizist. Yes. Ja, das Ja. wollte ich noch machen. Ja, gar nicht gewusst, dass Der Traitor. Didi, du bist doch der grösste Holzkopf. Das ist so eine Wieso? Ja, aus Versehen! Ja, Der du Ildron schaust ihn schreit, an und der schiessest. ist, ich Didi, sehe du bist ihn und ein nachher droppt er dummes sich Kind. ab und das war Ildron gewesen und dann habe ich Didi. mal geschossen. Aha. Schlecht, Dede. Dede. Vier gegen alle. DD. Also, Nur zu wissen, mit mir Dede. ist nicht gespaßt, hä? Einer hat sich gespürt vorher. Mach jetzt noch weiter so. Perfekt, das ist doch super. So. So, Didi, ohne Witz, wo bist du? Butthurt, sagt er. Dede heisst das. Dede. Dede! Jemand Nein, Schnauze, Ernesti, Schmini. hau ab, hau ab, Ernesti, Oh. Ernesti, Ah, jetzt Ernesti, schon. Ernesti, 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 Nein, Ernesti, so, Ernesti, jetzt habe ich Ernesti, verdammt lang Ernesti, gewartet. Nulu. Dann klaust du mir's Nulu. Ja, Machen wir Jungs, mal ein Team chillen. zusammen. Er schaut schon wieder auf Was? mich. Ich find's nicht Team, lustig. komm, machen wir Team Emmental. Ist gut. Jetzt sollst du mir einfach hängen nachlaufen die ganze Ja, Zeit. nicht zusammen, weißt du, zusammen sind wir stark. Ja, Ja. Dort schießt der Sniper, Okay. schießt der Sniper. Es ist Ironik, einfach wenn ich Der tot bin, Dings, ist es einfach hornig der gewesen, Ildron oder? ist es, der Ildron hat, ist ein Ildron hat geschossen. Steht da hier, Wo ist der der? Text Er schießt auf gut. mich, er schießt auf mich, er schießt auf mich, er schießt auf mich, Ildron Er schießt auf mich. Immer noch ein Dritter, NSD, NSD. Okay, also Ernest und Ildron. in dem Okay, Fall. jetzt ist gerade so ruhig geworden. Ich würde jetzt mal Einer sagen. ist schon mit ihm weggesnappt worden. Oh, der Ernest ist jetzt. Schrotflinte. hat selber schnell geführt. Oh. Wer hat ihn gekillt? Ja, Hallo Ildron. ich hab gar nicht geschaut, oh mein Gott. Bam. Alter, Ildron habe ich down gemacht. Ich hab gar nicht geschaut, ob ich Traitor bin, ich hab die einfach mal abgeschossen. Du bist der Dümmste. Wieso? Ja, dann sie confirmen, dann sie confirmen. NSC ist in der Mitte. Knapp. LOL. So eine Spaß. Hau ab! Es sind so viele gekillt und keiner confirmed. Vega ist tot. Ah. Wer lebt noch? Wow. Kill mich, wenn schon auch. Da ist es. Ildron fickt ins Hure Neue. Team Emmental ist Ah, bin ich für mich, allein? ehrlich. Ja. Ich hab Scheisse. gedacht so, wenn wir schauen, ob er Traitor war. Oh, ich bin Traitor. Ah, gut. Scheisse wär gewesen, wenn du auch Traitor gewesen wärst. Ohne Witz. Ich glaube, das ist mein erster Kill. Ein Nesti ist dort immer Kill on Sight, ohne Witz. Ein Nesti ist echt so ein Arsch. Schon? Also. Ein Nesti ist dort immer Kill on Sight, ohne Wieso Witz. macht der NSC überhaupt mit? Können wir den nicht kicken? Ja, genau. Ein Nesti ist ohne Witz. Ich glaube, Oh, schön, ich sehr glaube, schön. Rock hat sehr Freude. Jungs, nochmal Horti, ich wäre eigentlich dafür, wenn man den Traitor-Tester nicht würde brauchen. Ja, Ja, für voll. Traitor ist scheiße. Also, Wie auf zum Beispiel Waterworld. einfach nicht prophylaktisch. Also, wenn es irgendwie so mal ergeht oder so, kann man ja mal wieder Ich bin diskutieren. Detective, Ja, wenn Jungs, jetzt als ich bin Dritter, Proofen hier. hoch bist und so zwei Jungs, habt bestätigt jetzt auch sind, die okay, Schnur. ja. Aber Ja. warum nicht? Aber Du Also, sagst der mir Detective. am Anfang an, durch hast du durchtesten ist verstanden? verdammt fies. Also, Ja, Ildron ist schon wieder auf Sniper-Posse. Ich hab geschwört. Nesti, warum stehst du umeinander? Ich bin jetzt noch Golden Er ist Eagle. gemutet. Dann nehmen wir NSC einen Headshot Ja, geben. das ist mein Ich nehme Name. mal. Er ist ich sicher. nehme Nein. von deinem Kopf Nein. weg, ist gut. Was nimmst du? Ich nehme das Vaterkreuz von deinem Kopf weg. Gib mir NSC einen Headshot. Ja, gell, Nein. Vega kann, Vega kann. Was? Ich checke nichts. Oder darf ich? Vega. Nein, Vega ist Ja, sowieso schon Detective, minus das sind wir alle mehr safe. Jetzt stimmt, das ist schon mal im Los, Headshot. das ist- Also, du mal bestätigen, Didi. weg. Beruhigt euch mal. Ich hallo, ich mach Nein, ich will- Okay, er ist innocent gewesen, my bad. Herr Nesti, tu dich muten, wenn du in die Küche gehst. Schau mal, der Nesti ist gemutet. Komm rüber. Rocca, was willst du da? Hä? Rocca. Das ist ein bisschen auffällig. Didi, warum brauchst du das Sado? Wo kommst du eigentlich hierher? Ich die am liebsten haben, weil das die echte Strafe weg ist. Wo mir liegt. Ich Angst. Jungs, lasst mich alle in Frieden. Weißt du, du fickst mir an den Hals ab. Aha, aha. Ich So. hab einen Traitor gefunden, Ich sage euch gleich den Namen. Der Ildron. Nein, das ist kein Traitor. Ich habe irgendwie das Gefühl, der Didi ist einer, weil er da gerade seine Waffe weggerückt hat und einen Sado Ich habe gefunden. immer einen abgesagt. What the fuck? Ja, das wissen wir. Didi ist schon Und wieder der Rocca ist Sado. auch verdächtig dort unten. Ich schaue nur, was abgeht. Nein, das Soll ich ist, wieder das ist der Sniper Ildron. nehmen? Das ist Oder der wäre das Ildron. lieber? Nein, wie komme ich da Ildron, wieder raus? Lass Ja. zu, Ah, du hier. musst jetzt meine Anweisungen befolgen. Schiess die Waffe hier am Boden. Schiess runter. So, gut, go fuck yourself. Das ist eine Möglichkeit. Wieso bist du hört, Anulu? Ich bin vorhin- ich bin Anulu da hier ist ins Loch abgefallen. Aha, ja, welches Loch? Das Traitor-Loch. Danke, ich habe Aha. Was schnurrst du, Mega. Didi? Oder Also- Horni, was meinst du dazu? Also ich Nein, finde, ist du schon bist doch nicht relativ Nein, ist wahr, verdächtig, Jungs. Didi, also du Ich bin fährst schon vorhin von wirklich Leuten. abgehakt. Kannst du mich Zeig- umladen, wenn du willst. Du weißt, wie ich da alles Kannst du die kenne. Waffe anschauen? Eben. Halt, dort ist ein Traitor, der Dunger. Was ist Da das? kannst du die Waffe anschauen. Ich bin schon die Rocca. ganze Zeit da hier. Rocco, das ist aber wirklich schon die ganze Zeit da. Lol, der ist tot! Ah, nein. Ja, schon längstens. Das war der Nesti gewesen. Hallo, Nesti, du dich noch Teabag. Gib mal, du bist so ein Das Null. ist die Justiz, die der umgebracht hat. Ach komm, nein, einer geht noch. Ah ja, Nesti. Er war AFK gewesen, darum hat sich das schon... Ist das schwer laut. Ich bin nicht AFK gewesen, ich bin gerade Du, nicht aber Honi, nur für das sollte ich dir Du bist away vom Keyboard gewesen. Didi, geh weg! Didi, Also, geh weg! Anulu ist das Falsche. Ich mache Ist einen gut, Fall. Ildron. Bin Ich hier, respektiere deine Also, Privatsphäre, aber du bist ein Arschloch. Jetzt zeig mir mal dein Hoi, Vega. Traitorloch, bitte. Lo. Was hast du da? Schau, bist du Kannst vor du ein bisschen Abstand nehmen? Was habe ich? Niki, lebst du Das ist, noch? das ist doch die Schalldämpfte. Ja. Niki, lebst du noch? Du, der Detective, Niki ja. kann ist schauen, ich Traitor. kann das zeigen. Ja, ist Niki ist super. Traitor, wenn er noch lebt. Sonst Als er Traitor so ist sie noch besser, aber ja. Du, Honi, Jetzt kannst du auch mir nachlaufen? Ich zeig dir, sie holst dir die Waffe. Nein, wir müssen jetzt Niki suchen, der Niki ist nicht der Traitor. Also ich glaube, wir müssen langsam ein bisschen aussortieren. Also Wer ich ist tippe der mal Niki? auf den Rocca. Der Niki. What the fuck? Der andere einfach. Der Du, ist Rocca der Niki. könnte es jetzt sein. Warum? Ja, ich hab's schon gesagt. Wieso? Wieso nicht? Weil ich selber bin, wenn du nicht bist. Hallo. Anulu, ich bin immer noch dafür, dass wir da Null umlegen. Also Ist ich auch bin für den Nesti. Ah nein, das ist schon tot. Bitte Aber ich bin nicht, ich bin innocent. Mann, ich kann es sogar buchstabieren. Vega, ich lege jetzt da 0 um. Er kann es buchstabieren. Er ist Nein, du hast ja keinen Grund Also- dazu. Er ist höher! Jungs! Schau, ich kann dir zeigen. Schau, lauf mir nachher. Schau in meine Waffenholster, ich zeig dir, was passiert. Heute den Wer schiesst, wer schiesst, wer schiesst? Spanky? Spanky Ham. Alter, das ist der hinter dir. Spanky, wieso schiessest du? Ja, danke. Also, ist nicht das Verdächtige. Ist der hinter So, dir? da ist jetzt nochmal. Alter, Ruhe. Ich krieg's auch. So. Warte Weiss schnell, jemand, wo Lanu. der Niki ist? Wer ist der Niki? Der Niki, oder lebt, ist der gleich? Nein, das ist nicht ein Also, Hadorn. null ist da Der unten bei Hadorn mir. meine ich natürlich, der Hadorn. Weiss jemand, wo der Hadorn ist? Nein. Ah, ist der Hadorn tot? lebt, du sollst dich jetzt melden. Ist das muted? Hadorn, der Tinger! Wer ist der Null, Tinger? ich habe Angst, wenn er ein bisschen hinter mir steht. Ich bin dort hinten. Ja, ich Komm habe vor. Angst, wenn wir es Ja. anders machen. Ich suche eigentlich das Wir wollen Loch, wo ich kann Kompromiss runtergehen kann. Soll ich abdrucken oder soll ich nicht? Da hat So, er Rocca. einen gefunden. Rocca? Hat Ja, er er schon ist die ganze... Ah, null. Ah nein, nicht ist ja null. Also Ja, ich weiss habe nicht. das Gefühl, dass die Ich bin beiden jetzt böse tot. Ah, der Hadorn Nein, ist tot, ist Traitor. Du musst nicht auf Da mich ist ja schauen, nur noch Anu, ich einer. bin ein Liebe. Ja, ich sehe es schon. Halt, hinter mir, Rocca. Ich soll sagen, Ich vielleicht bin läuft schon der eine da. noch. Rocca. Was machst du da unten? Hi Vega. Nein, Hallo. Ah, das ist Ich bleib Der im Horn. blendet die Dings! Der andere blonde blendet! Das ist schon Hadorn! Wer? Bla Blauberblätter! Der andere Rocca, Rocca. Ah, das ist doch der Wer ist Rocco ein blauer gewesen. Blender? Komm her, Rocca, doch in Schwanzloch so! Ui! Ja, ich kann nicht, ich bin ein King of the Hill! Aber es sind noch nicht alle gewesen. Nicht schießen, Dede! Nicht schießen! Wie hast du mega gesagt? Sag das, sagst du nicht noch einmal. Oh Mann, das ist so lustig, ey. So, wir mal schauen, jetzt wo es ein bisschen ruhiger geworden ist. Didi? Wieso bist du jetzt nie dead? Ah, weil du jetzt schiessest. Ja, sie hat gesagt, Didi ist so der Dede! Das ist Ich hab einfach nur einen seine Bombe geklaut und geplant. Ja. Nein, es war verdammt komisch, weil es alles so ruhig war und der Didi ist plötzlich halb tot. Weil du gesagt haben. Hadorn, gell? Gell, du bist ein Böser gewesen. Er ist Ja. böse. Hans, gesagt. Ja. gewusst. Rechts oben steht's amig, wenn Hä, jemand aber das confirmt. heisst, da unten hat so Zombies. Didi, hast du Ich auch hab so dort da? drauf geklickt und dann ist nichts passiert. Nein. Jetzt ist wo noch eine. Nein, ich habe die einzige in der Map. Es gibt drei, Doramong und so. Hast du mir, Was? Also ich muss auch mal da unten Headshot schauen. vertellt, instant. Ja. Was So ein No-Scope-Block-Headshot. Ja, so Auf Teil. mich geschossen! Vom... Ich kann nur die Waffe Gib mir mitnehmen. die Höhe und gib mir Insta-Headshot, nur so, dass alle wissen. Hä? Haben Wo wir bist Wer hat hier? Wo Der bist Dede du? oder was? Wer hat das gesagt? Wer hat das gesagt? Uni. Hildron? Hey, Dede, du bist Oh, Bist du am Sniper, hä? Nein, der Nest. Ich bin am Schauen, wo der Didi ist. Der Didi, Entschuldigung. Detective sagt, der Hurni ist free to kill. Ja, Hildron ist Hildron einer ist gewesen. Genau, free to kill, oder? Ihr seid alle free to play. Hildron ist straight. Ja, er ist Traitor gewesen, er hat gesniped. Mega ist Fick. confirmed. Komm mir jetzt näher, Rocco, oder gib dir einen Ja, ich bin confirmed, also Dings. Wie sagen wir? Proven. Weil der Hildron tot ist Horni. jetzt. Honi, wow. Hallo, ich bin lieb. Ja. What the fuck? Ah, Ja, ja, das vorhin- aber der Didi ist Vega? ja... Ah nein, du bist proven, Ich sorry. Ja, bin ein Hurni proven, ja. Ich weiß nicht, woher er weg, ich komme in deine Richtung, Achtung. Hat der Hurni umgelegt. Warum? Ja, ich hab gesagt, er soll nicht Didi sagen. Okay, du bist Schön, halb. hast du aber Nein, das ist gar nicht proven oder nicht, er hat ihn jetzt einfach umgebracht. Aber eigentlich sollte man die jetzt umlassen, oder? Ich bin Also ich Detective. würde sagen, killen Das wir den spielt- Didi aus spielt- der Also einfach zur Sicherheit müssen wir ihn jetzt eigentlich schon umbringen, Einer das ist jetzt stimmt, ja. umgekippt. Einer ist jetzt umgekippt. Mhm. Warum Wer? auch immer. Gerade Wo? Ah, Nessi, das ist jetzt so auffällig gewesen. Wo? Anulu. Okay, jemand ist mit dem Scout am Snipern. Banky. Spanky. Was? Ah, ich sogar noch einen Traitor umgelegt. Dede. Ah, nice. Dede, das ist nicht fair. Wer ist ohne es gewesen? Witz. Wer ist Ich es hab so gesagt. Anulu. Also Didi. Ah, Also okay. Didi ist Ja. richtig. Ja, Du bist Didi ist gewesen, gell? Dass das Didi. passt. Ja. So, Didi, dann Didi, hat Ja. Didi. Einfach Nein, Didi. nicht Didi. Didi ist wie ein Frauenname. Didi. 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 Das ist der Nein, Gidi Didi, und der Didi, Guido. Didi, Der Dido, der Gidi. Der Gidi und der Dido. Also, Mit dem kann Didi. ich leben. Also ja. Der Gidi und der Dedo. Erst ich bin mir plötzlich nicht mehr sicher gewesen, was ich jetzt dir ansprechen soll. Ich gesagt, Instant Teddy. Ich denke, ah, jetzt habe ich glaube ich falsch gesagt. Schon, Ja, ja. und dann Luno ist zu nahe zu mir hergelaufen. Ich gesagt, du hast zu nahe gegen den Headshot. No, das ist wieder am Didi seine Also, hallo, ich bin Taktik. Detective, wir sind alle Trade. Wo ist der Didi? Beziehungsweise Didi? Didi ist richtig. Okay, Oder Ildi. Such Stress. Banky. Oh, ja, genau. Jemand hat die Das ist er angeschossen. gewesen, das ist er gewesen. Ich wusste nicht, Ich habe Ah, sorry, Was ist sorry. hier los? Nein, ich habe nicht zu spät gesehen, ich habe nicht zu spät gesehen. Bitte, Sorry. bitte, bitte, bitte. Du, ich mache Confirm. Ja, Kann ist man gut. bitte jemand den Ding droppen? Gut, jetzt Warum spät gesehen. schießt der Alter? Nein, kann ich nicht, ich habe schon etwas Wer ist gepostet. das? Ich brauche eine Heal Station, schnell! Ja, Wer ist ja. das? Wer ist Das das? ist der hier, das Der ist hat doch confirmed. der Anger. Der Ilgron. Ja, haben sie nicht. Aber er hat einfach Jetzt angefangen habe ich schiessen, ohne Grund. Hurni, kannst du mir bitte Heal Station droppen? Oder? Ja, mit C. Huni macht Nice. das. Huni macht das. Ich bin eine Liebe. Heal Station ist Wow, bitte NSC. serviert. Ist der Vega Ja, der Detective? Ah, ja. Ja, ja. Boah, Nesti. Nice. Gut, haben wir wieder mehr Leben. Weh. Also der Hey, Rocco ist du, irgendwie chill, ich bin verdächtig, so wie immer innocent, jetzt. aber. So, also. So wie immer. Ich kann dir auch einen Screenshot schicken, wo innocent draufsteht. Ja, mach schnell einen Screenshot. Also ich finde, irgendwie wenn sich der Ernesty verteidigt, hört man es manchmal raus, dass er nicht Gell, innocent dann ist. hört Ich weiß es auch nicht, aber Da, also ich würde es vorher gerne Was haben wir abschießen. Ich bin noch ein bisschen im Heilen. Adon, Ich kann Adon, schon mal zurückkommen, bekriegen. sofort. Wieso? Weil ich sage, wo lieber die Macht und ja. Nein, der ist, alle miteinander gesehen, Dschihad. Ja, ich kann jetzt gerade sagen, ich kann nicht. Oh, Scheiß drauf, ohne Witz. Also, ab sofort ist die Heal Station Hey, tabu. Spanky. Wer Ich will zur Heal Station, ich will zur Heal Nein, Station. der noch ein bisschen von Heal Station konsumiert Wow, ist Kehl am NSC. Zeit. Wieso? Weil ich sage, Wer hat das gesagt? Rocco? Nein, Rocco? nein, Ah, okay. Mann! Und jetzt gesagt. Nein, du bist vertraue mir nicht. schon geschossen worden, ich Gang weiß. weg! Ernesti, Ah, no. Ernesti, mach ihn weg. Confirme, Rocca, confirme, sofort. Okay. Bitte, bitte. Okay, ich habe wirklich nur gemacht, weil er auf mich geschossen hat. Ohne Scheiß. Komm aber wieder hoch, du gehst dort nicht in den Keller, kommst sofort um raus. Ja, ich bleibe da, wie immer. Wie immer. Wieder, wie eine widerliche Stimme jetzt. Oh, nein. Hey, Bring mich nicht Spanky, Spanky, nicht so nachts mit meinem Detective-Kollegen, ohne Witz. Das Bank ist vor allem auffällig. Ja, Spanky Was, ist da. was? Ich bin der Ja, das ist mir, Machen wir ihn weg. ist mir voll am... Ja, ich werde dafür. Also, weg. Marsch. Schießt von Unschuldigen! Da, der Detective hat entschieden. Rocca, komm so nicht da raus. Ah, shit. Ich bin wieder bei Sniper von hinten. Hadon. Irgendjemand What the fuck? Und Alulu. Nein! Manolo ist es? Und Hadon dort hinten. Ey, bei mir explodieren Sachen. Ist weg, Ich will das nicht ist cool. weg. Ich habe noch 1 HP. Ich muss zur Heal Station. Ah, scheiße, das ist schlechte Was? Information. Boah, ohne Witz, hä? Welcher war das dort gewesen? Didi, du kleiner Witz, Roni. Komm, Kollege, show me the face. Show me the face, deine Mutter zeigt mir jetzt sogar mal ihr Face. Okay, ist gut. Komm daher, Didi, du kleiner Bitch. Komm daher, du kleiner Schwanzdick, du kleiner Pups. Was für Züchte AK, das ist ja nicht normal, ey. Ja, komm doch daher, hä? Schlägle oder wie? Hm? Schlägle. Ich bin sofort da für Schläglerei. So ein Seich. Wieso habe ich den Didi nicht getroffen am Anfang? Oh. Gut Hat jemand Shot. jemand mit der AWP weggeholt oder habe ich nur Damage gemacht? Ich kill den Messi. Oh, easy, keine Checks. Boah, du außer der scheiß Hund. Rock, ohne Witz, ich hab gewusst. Ja. Weißt du, ohne, du machst doch keine Freunde, du hast minus 9 Punkte. Du hast einfach, der ist gewesen, er ist mal gekillt. Mehr auch, Mann. Nein, der Rocco ist einfach der Beste im Soto, als wäre es nicht gewesen. Aber, Ja. Er ist absolut Gell, der Vega, Beste. das kennst du auch. Ah, Ja. also, geht schon wieder los. Ey, Vega, da vorne rechts ist ein Böse, kannst du mal schnell anschauen. Aber ich hab mir den genommen. Ja. Der Didi. Der Didi ist richtig, oder? Didi! Didi. Didi. Nein, Didi. Ich sag's jetzt genau noch einmal. Didi heisst, der nächste der Foresight hat einen Headshot. Didi. Ja, weißt du, es tut mir ja leid, aber weißt, Didi. ich kann mir das so schlecht merken. Didi ist Didi, richtig, ich oder? habe im Fall noch recht Didi viele ist richtig, Rechnungen oder? offen. Bitte, mit bitte, bitte, Namen mach und mich nicht so. weg, bitte, bitte. Yildirim. Genau, das meine ich. Ui, wer ist das? Ich bin der Rocca. Ja, jetzt kannst du mich nicht killen. Also komm, eigentlich Volltank. Ich kann dich schon killen, weißt du, aber es bringt mir nichts. Also mal fragen. Dann nicht irgendwie mit den Autos rumfahren. Also, wir machen jetzt Hallo, wir machen Didi. Spiel. Lego City, Jungs. Schau, jeder in Lego ein Technik ist besser. Hallo, Ich mach Didi. jetzt ein kleines Spiel. Didi. Mach jetzt ein kleines Spiel. Da, nee. Trailer soll sich Rocca, melden. du verfolgst ihn, gell? Ja. Wieder, komm, erzähl. Lol. Erzähl. Lol, das Das ist Hador, nicht Ilgron. Ich hab nichts gesagt, Dede. Ah, das ist Hador. Ja. Der andere checkt Ah, zuerst fuck. jetzt. Okay, Halt, falsch halt. Was ist genau passiert? Der. Aber ich nicht. Ich hab Didi gesagt, Der Haton hat gesagt. Ich bin's nicht gewesen, ich bin unschuldig. Haton hat etwas gesagt. Hat Ja, der Haton hat dort gesagt. Aber ich sage dir Didi, ich bin ein Lieber. Bitte nicht. Wo ist er? Ich weiss nicht. Vega, wie heisst sie? Vega, du darfst Hoi, ihn Didi. killen. Bitte. Iltron, Vega, du darfst ihn Iltron, killen. du bist Weil er will Iltron. unbedingt killen. Was? Was machst du hier so im stillen Ecken? Ich will schauen, ob jetzt der Rocco Was? den Wie Didi geht das? abschießt oder umgekehrt. Okay, also easy. Ich Und schaue dann mit dir. gegebenenfalls die Überlebende abschiessen. Der Didi Ah. provoziert, darum. Wenn er nur mal provoziert, kill ihn, ich bin Detective. Okay, aber ist abgeschossen worden. Das hab ich gesehen, jemand hat mich gekillt. Ja. Da unten ist er. Wer ist das? Huni, Ja, der Huni, Huni. Hurni. Komm mal nur noch kleiner Bongo. Hanne. Ja. Kleine Bitch. Nice. Fick nicht mit mir. Also, wer fehlt noch? Oh, Rakete, pass Flugzeug! Das ist euer Space Shuttle Das ist ein übrigens. fucking Space Shuttle. Vega. Was? Für mich ein Flugzeug. Das war der Vega gewesen. Nein, ich Der bin's Vega nicht war gewesen. nicht an dieser Station gewesen. Nein, aber du musst ja gar nicht näher an der Station stehen. Das haben wir jetzt Kakariko schon herausgefunden. Fick den Knall. Hey, sie haben Ja, aber schieß mich gesehen, ab, dass der Didi ich bin's gekillt eh nicht. Ja, ich hab Komm. den Kick, kannst du anschauen, mit der hat. Haben ihr's Schocken gesehen? umgebracht. Haben ihr's gesehen? Was haben wir gesehen? Ich bin Wie da der Didi aussen ihn gekillt rumgelaufen und hat. habe ihn verschossen. Nein, ich habe ihn verschossen. Aber siehst du. Nein, was hast du für eine Waffe, Vega? Dings, der Tech, wie heisst die? TMP. Ja, jetzt schaust du mir an, mit was er umgebracht worden ist. Mit einer Shotgun. Saat off, bitch. Easy, ja, Wo dann steht schon. das? Dann schon. Ich habe ihn zuerst einfach abgeschossen, Schau, aber dann habe ich ihn nicht noch ist die gehittet. Waffe dort. Dann habe ich einfach den Kill nicht bekommen. Okay, alles klar. Didi ist Also, safe. hast du noch Fragen, Vega? Nein, ist gut. Ich habe Vega- gemeint, ich habe ihn verwischt. Ich habe gemeint, ich habe den Kill gehabt, aber easy. Kein Stress, Mann. Kein Stress. Wahrscheinlich Spanky. Da ist ein Heli Wow. gestartet. Also, der ich glaube, der... Nein. Nein, es ist der Hadon. Hadon. Hadon ist auch noch. Was? Oh, Ich habe meinen Namen falsch gesagt. Was passiert jetzt da genau? Mir scheißegal, wenn du die Waffe herleihst, ich bring dich um. Oh mein Gott, Vega kommt daher. Also komm, wo bist du, Rocco? Gang mal in die Warte, Tester, warte mal Vega. schnell, warte mal schnell. Wo Das ist jetzt ein bisschen zu easy gewesen. bist du, Rocco? Da. Okay. Ja, warte noch. Und ich kann Bleib jetzt- kurz über bei mir. Nein. Sag ja, nein, vielleicht. Nein, ich sag ja nein. Aber weißt du, was, wir können den ja schon mal machen, komm. Hopp. Also komm. Wo muss ich Steht da drücken? hinter mir. Da vorne zwischen dem Biest. Tada! Da mal selber grün. zwischen dem Drucktest mich. Mach das bitte mal. Banky. Der. Er ist gewesen, siehst du? Okay. Druck, Vega, steh Dann mal von Didi und dazwischen. Vega safe. Wer bleibt noch übrig? Das ist die Vorne. Ernesti! Der Ernesti! Wo ist der? Er Kleine ist es. Bitch. Kaufen Ist der Nesti? Da Ja. steht auch noch einer, ja, der Das Ernesti, ja. schnippt. Wo ist er? Mit AWP, aber der Nesti Ja. kann nicht. Tower. What the fuck? Sniper. Den habe ich voll vergessen. Yes! Ohne Oh, Scheiß! Mann. Ich kann das gar nicht Es machen, tut mir weil ich die leid, ganze es Zeit im tut mir Ecken leid war. an meinen lieben Traitor-Kollegen, aber ich bin einfach versagt. Es hat mich so gejuckt, die Finger, wieder in den Ja, no. Nein, ja, geh mal zum Traitor-Test, geh mal zum Traitor-Test und dann zündest du den Dschihad. Es ist vielmals fürs Zuschauen an dieser Stelle sagen, wir sehen uns im nächsten Part. Ja, voll. Schlafen gut und träumt etwas Süßes. Ficken euch alle. Merci! Tschüss! Wow, ja, aber ich habe jetzt gerade Tschüss zusammen, merci. alle umgebracht. So geil. Didi, oh, er hat einen Sniper, ich kann einen Sniper. Zack! Kommt der Ich nächste, ja. bin hinten weg, du läufst ganz gemütlich auf.